Wenn du in letzter Zeit die Wirtschaftsnachrichten gelesen oder die Aktienmärkte verfolgt hast, ist es dir sicher schon aufgefallen. Die Inflationsangst geht 2021 wieder um. Doch warum haben Anleger eigentlich solche Angst vor Inflation? Und welche Auswirkungen hat Inflation auf deine Investitionen? Genau das wollen wir uns heute anschauen. In einem ersten Schritt erklären wir kurz, was Inflation ist. Anschließend, was Inflation für Unternehmen bedeutet, was Inflation für dich als Anleger bedeutet und wie du am besten damit umgehst. Wir sind Leben in Freiheit und unsere Mission ist es, jedem eine gute Finanzbildung zu ermöglichen. Du willst uns unterstützen? Dann lass diesem Video ein Like da, damit der YouTube-Algorithmus unser Video noch mehr Menschen zeigen kann. Was ist eigentlich Inflation und wie können wir die aktuelle Entwicklung historisch einordnen? Und kurz, Inflation beschreibt die Verteuerung von Produkten, wodurch das Geld weniger wert ist. Dies wird in Deutschland zum Beispiel über sogenannte Warenkörbe ermittelt. Diese fiktiven Warenkörbe bilden die durchschnittlichen Lebenshaltungskosten eines deutschen Bürgers ab. In diesem Warenkorb befinden sich all die Dinge, die ein durchschnittlicher deutscher Bürger konsumiert, von Lebensmitteln über Bekleidung, Wohnen und Transport. Erhöhen sich die Preise in diesem Warenkorb, wird auch das Leben für einen jeden von uns im Durchschnitt teurer. Schauen wir uns nun die Inflation der letzten 10 Jahre an, fällt auf, dass diese im Schnitt bei 1,1% lag. Man könnte also meinen, dass die Preise nicht wirklich gestiegen sind. Diese Betrachtung hat jedoch zwei Probleme. Zum einen gehen Experten davon aus, dass die Inflation dieses Jahr auf 3% steigen wird. Und das haben wir an den Rohstoffmärkten bereits gesehen. Die Preise für Holz, Stahl und Kupfer haben sich beispielsweise innerhalb eines Jahres fast verdreifacht und im Vergleich zu 2005 fast versechsfacht. Dies wird unweigerlich die Preise für weiterverarbeitete Güter in die Höhe treiben. Das andere Problem ist, dass die Produkte bzw. Kategorien innerhalb des Warenkorbs sich nicht gleichmäßig verteuern. Während sich die Teuerungsraten bei Lebensmitteln und anderen Konsumgütern bisher gut durch günstigere Produktion haben auffangen lassen, sehen wir beispielsweise beim Wohnen und Vermögenswerte eine ganz andere Inflation. Aktien haben sich beispielsweise im Vergleich zum Niveau vor dem Crash 2008 um 100% verteuert, was einer Inflation von knapp 5% entspricht. Immobilien haben sich um 4% pro Jahr verteuert, wodurch sich immer weniger Menschen eine Eigentumswohnung oder eine eigene Immobilie leisten können. Alles schön und gut, aber warum haben dann aktuell Anleger solche Angst vor Inflation? Um diese Frage klären zu können, müssen wir uns zuerst anschauen, welche Folgen eine erhöhte Inflation für die Unternehmen und Zentralbanken hat. Wir haben ja gerade schon geklärt, dass eine erhöhte Inflation erhöhte Preise zur Folge hat. Stellen wir uns nun einmal vor, wir hätten in Deutschland aufgrund der Corona-Pandemie dieses Jahr eine Inflation von 10%. Dies würde bedeuten, dass die Kosten für Unternehmen, Rohstoffe und andere wichtige Produkte zur Herstellung ihrer eigenen Produkte zu kaufen, sich um 10% erhöhen würden. Beispiel: Apple müsste nun für alle Komponenten für das neue iPhone 10% mehr zahlen. Diese 10% verringern natürlich den Gewinn, den Apple machen würde. Also wird Apple seine Preise auch um 10% anheben. Dadurch, dass dies nicht nur Apple, sondern alle Unternehmen betrifft, hätten Konsumenten auf einmal 10% höhere Kosten. Um diese decken zu können, würden sie also mehr Lohn und Gehalt fordern, was wiederum die Preise in die Höhe treibt. Ein Teufelskreis. Jetzt fragst du dich sicher, okay, habe ich verstanden, aber warum löst dann eine niedrige Inflation nicht auch so eine Spirale aus? Darauf gibt es zwei Antworten. Erstens, die Inflation ist deshalb so niedrig, weil Preissteigerungen momentan durch eine erhöhte Produktivität aufgefangen wird. Wie das funktioniert? Wenn die Einkaufspreise um 3% steigen, sich jedoch die Herstellungskosten im gleichen Maße durch effizientere Arbeitsweise senken lassen, wird ein Produkt im Endeffekt nicht teurer. Zweitens, auch eine niedrige Inflation kann und wird solch eine Spirale auslösen, jedoch geschieht dies viel langsamer. Vergleich doch einmal das, was du heute an Gehalt bekommst, mit dem vor 10 Jahren und was du heute für Butter zahlst mit dem Preis vor 10 Jahren. Da wirst du sicherlich eine Steigerung feststellen. Für Unternehmen und für den Staat an sich ist eine zu hohe Inflation also sehr gefährlich. Um Inflation entgegenzuwirken, haben Zentralbanken heutzutage ein geeignetes Mittel: das Anheben der Zinsen. Doch das Anheben der Zinsen hat für Unternehmen ganz andere Folgen. Genau deshalb ist Inflation für Anleger auch so interessant. Wir wissen ja, dass die Zinsen, welche Unternehmen momentan zahlen müssen, um sich Geld zu leihen, auf einem sehr niedrigen Stand sind. Gerade in der Corona-Pandemie haben die Zentralbanken die Zinsen noch weiter gesenkt, damit die Unternehmen sich billig Geld leihen können. Nehmen wir als Beispiel wieder Apple. Angenommen, Apple leiht sich bei dem aktuellen Leitzins von 0,25% 1 Milliarde US-Dollar.
dann muss Apple pro Jahr darauf $2,5 Millionen Zinsen zahlen. Wenn die US-Zentralbank nun die Zinsen auf beispielsweise 2,5% anhebt, um die Inflation in Schach zu halten, müsste Apple nun jedes Jahr schon 25 Millionen Euro Zinsen zahlen. Für ein Unternehmen wie Apple ist dies sicher nicht so das Problem, aber was ist mit den Unternehmen, die ihre Zinsen aktuell nur begleichen können, weil diese so niedrig sind? Wenn ein Unternehmen durch die Zinserhöhung seine Zinsen nicht mehr zahlen kann, muss es Insolvenz anmelden. Und genau das ist, was vielen Anlegern aktuell Sorgen macht. Es gibt noch eine weitere Sache, die höhere Zinsen verursacht. Durch erhöhte Zinsen gewinnen alternative Anlageklassen wie Anleihen massiv an Wert. Da diese ein niedrigeres Risiko haben, werden sie im Vergleich zu Aktien attraktiver und sorgen dafür, dass gerade professionelle Anleger Teile ihrer Aktien abstoßen und Anleihen kaufen. Wozu das führt, haben wir in unserem letzten Video zum Bärenmarkt gezeigt. Das waren jetzt viele Informationen, aber wie gehe ich jetzt mit diesem Wissen um? Eine sehr gute Frage. Vorneweg, wir haben keine Glaskugel und können die Zukunft nicht vorhersagen. Wenn die Vergangenheit jedoch ein Indikator ist, kommt auf uns wahrscheinlich folgendes Szenario zu. In den nächsten Wochen und Monaten werden die Aktien wahrscheinlich nochmal um einiges ansteigen. Denn die Wirtschaft erholt sich und immer mehr Unternehmen können wieder ihren Regelbetrieb aufnehmen. Dieser Anstieg kann aus unserer Sicht jedoch nicht ewig anhalten, da die Preise vieler Grundstoffe momentan einfach zu stark steigen. Die Zeichen mehren sich, dass die Zentralbanken in den nächsten Jahren die Zinsen wieder anheben werden. Dann ist es gut, wenn du dir bis dahin einen Cashbestand aufgebaut hast, um dann günstig Aktien shoppen zu gehen. Bedenke jedoch, wir können die Zukunft nicht vorhersagen und es kann theoretisch auch ganz anders kommen, denn nur die Zukunft wird uns zeigen, wie es wirklich ist. Wir sehen also, dass durch die Inflation die Produkte eines Landes deutlich teurer werden. In den letzten Jahren ist uns die Inflation nicht so aufgefallen, weil die Inflation bei den meisten Produkten durch Produktivitätssteigerungen aufgefangen wurde. Eine hohe Inflation kann jedoch zu einer Preisspirale führen, welche Hyperinflation, also Inflation, die immer schneller steigt, begünstigt. Um der Inflation entgegenzuwirken, haben Staaten die Möglichkeit, die Zinsen anzuheben. Angehobene Zinsen erhöhen jedoch sowohl das Insolvenzrisiko als auch, dass Staatsanleihen sich verteuern. Ob die Inflation wirklich ansteigt und es am Börsenmarkt zu einer Korrektur oder sogar einem Crash kommt, können wir nicht wissen. In jedem Fall ist es eine gute Idee, sich momentan ein Cashpolster aufzubauen. Um die Auswirkungen von Inflation zu verstehen und das nötige Bauchgefühl zu entwickeln, hilft nur eins: finanzielle Bildung. Genau dafür haben wir diesen Kanal ins Leben gerufen. Unterstütze uns, indem du diesem Video einen Daumen nach oben gibst und uns ein Abo dalässt, denn dadurch kann unser Video noch mehr Menschen helfen. Auf der linken Seite findest du die Playlist mit den Investitionsstrategien sowie das Video zum Value Investing. Bis zum nächsten Mal, dein Leben in Freiheit.